Es lag im Moor zwischen dem Schilf, als die Sonne wieder warm zu scheinen begann. Die Lärchen sangen, es war herrlicher Frühling. Da konnte auf einmal das Entlein seine Flügel schwingen. Sie schlugen stärker als früher und trugen es kräftig davon, und ehe dasselbe es recht wusste, befand es sich in einem großen Garten, wo die Äpfelbäume in der Blüte standen, wo der Flieder duftete und seine langen grünen Zweige bis zu den gekrümmten Kanälen hinunterneigte. Oh, hier war es so schön, so frühlingsfrisch. Und vorn aus dem Dickicht kamen drei prächtige weiße Schwäne. Sie brausten mit den Federn und schwammen so leicht auf dem Wasser. Das Entlein kannte die prächtigen Tiere und wurde von einer eigentümlichen Traurigkeit befangen. Ach, ich will zu ihnen hinfliegen, zu den königlichen Vögeln. Und sie werden mich totschlagen, weil ich, der ich so hässlich bin, mich ihnen zu nähern wage. Aber das ist einerlei. Besser von ihnen getötet als von den Enten gezwackt, von den Hühnern geschlagen, von dem Mädchen, welches den Hühnerhof hütete, gestoßen zu werden und im Winter zu hungern und zu frieren. Und es flog hinaus in das Wasser und schwamm den prächtigen Schwänen entgegen. Diese erblickten es und schossen mit emporgesträubtem Gefieder auf dasselbe los. Tötet mich nur, sagte das arme Tier, neigte seinen Kopf der Wasserfläche zu und erwartete den Tod. Aber was erblickte es da in dem klaren Wasser? Es sah sein eigenes Bild unter sich. Und das war kein plumper und schwarzgrauer Vogel mehr, hässlich und garstig, sondern selbst ein Schwan. Ja, es schadet nichts, in einem Entenhof geboren zu sein, wenn man nur in einem Schwanenei gelegen hat. Es fühlte sich ordentlich erfreut über all die Not und die Drangsal, welche es erduldet. Nun erkannte es erst recht sein Glück an all der Herzlichkeit, die es begrüßte. Und die großen Schwäne umschwammen es und streichelten es mit ihrem Schnabel. In den Garten kamen einige kleine Kinder, die warfen Brot und Korn in das Wasser. Und das Kleinste rief, da ist ein Neuer. Und die anderen Kinder jubelten mit. Ja, es ist ein Neuer angekommen. Und sie klatschten mit den Händen und liefen zu Vater und Mutter. Und es wurde Brot und Kuchen in das Wasser geworfen und sie sagten alle, der Neue ist der Schönste. Und die alten Schwäne neigten sich vor ihm. Da fühlte er sich so beschämt und steckte den Kopf unter seine Flügel. Er wusste selbst nicht, was er beginnen sollte. Er war allzu glücklich, aber durchaus nicht stolz. Denn ein gutes Herz wird nie stolz.